Countdown, Countdown, bald isch es sowit. Next Gen GTA 5, hüt mit eme Verglichsvideo. Jo. Wenn wir mal luege, ob das wirklich besser isch. PS3 zu PS4. Sämmer da? Ein Wald? Tierli? Ein bisschen mehr Tierli, ein bisschen mehr Blümli, ein Das bisschen mehr wird geil. Blätter. Das ist schon schön. Sieht schon. Oh, schau jetzt Kaktus. Boom! Ja. Wurde realistisch. Aber Am Kaktus geht mir schier einen ab. Das ist der geilste von allem, hab ich das Gefühl. Kaktus. Da siehst du den Unterschied. Ja, das ist anders dunkel einfach. Ja, einfach so Da am hat's Boden einfach viel siehst du mehr- vor allem so Blümchen und alles. Blümli. Ja. Details feiner, Look. mehr. Siehst du die Mehr Reflexionen und Reflexionen, alles? ja, das ist schon geil. Die Reflexionen sind ganz geil, hä? Und Obwohl, da mit dem wahrscheinlich viel mehr Chromauto ist Leute, auch schon hä? Viel mehr Leute, ja. Ja. Immer noch dicker. Dickere Da Leute. freue ich mich. Und eben die Unterwasserwelt wird sicher auch spannender. Schau mal, So ein Delfin. Flipper Kannst du mit go jagen. Delfin schwimmen? Ich hoffe einfach schwer, dass es im Multiplayer auch Tiere gibt. Wow, geil. Ja, sag Das mir, haben sie stell dir gut vor, das angebracht mit dem Spiegel und so. Das sieht Schau geil mal, ja, aus. mega schön. Und wenn es regnet, ist geil. Und die Tiefenschärfe, gibt's das da? Und da freut man sich ja richtig auf Regen. Oh, schau, Geschwindigkeit. Oh, jetzt, jetzt, jetzt. Das, schau, das Tierli. Siehst du Ah, fast da nicht muss im Tierli. Gras. Ah, da. Ja, Jo. das wird auf jeden Fall lustig, Geile Sache. lustig. Wir freuen uns. Bis bald. Bis dann. Bis Ciao dann. zusammen. Tschüss. Ciao.